Freunde, schön, dass ihr wieder dabei seid, hier auf dem besten Kanal ever, was Düfte angeht. So, heute zeige ich euch einen Duft für die Leute, die nicht so viel Geld ausgeben, natürlich wollen. Und ja, da habe ich einen schönen frischen, minzigen etc. pp. Duft, den werde ich ja gleich vorstellen. Und zwar Legacy von Ajat oder Ajat, glaube ich. Yes, schaut euch den Flakon an. Nicht schlecht, Herr Specht. Und ihr habt ja schon im Titel so ein bisschen gesehen, um was es sich handelt und so weiter und so fort. Und das möchte ich heute mal mit euch besappeln. So, mein Name ist Dennis, aka Fragrance Hawk aus Hamburg. Immer noch der besten, schönsten Stadt Deutschlands, ja. Ja, so lassen wir es stehen. Okay, Ajat Legacy One. Legacy One, das hört sich ja fast nach CR7 an, ne? Das ist natürlich der beste. Und ja, was für ein Sprüher, ne? Man darf ja nicht vergessen, wie teuer diese Düfte sind. Oh, und was euch gleich entgegenkommt, ist frische Minze. Süßlich frische Minze. Aber so richtig in die Fresse, richtig stark, richtig präsent. Ich würde schon sagen, oder wie ich immer so schön sage, das muss so sein, ja. Also dieser Duft gleich vorweg ist für ab 25 Grad natürlich perfekt zu tragen. 25, 30 Grad. Und wann wir das natürlich haben, das weiß der Kuckuck, ob das überhaupt kommt im Norden vor allen Dingen. Aber dann ist er perfekt. Und wenn ihr in Urlaub fahrt, vielleicht könnt ihr den mitnehmen, ist ein bisschen schwierig immer im Flugzeug, aber dann funktioniert dieser Duft auch vor allen Dingen in der Kopfnote mit Minze und starker Minze. Dann kommt die schwarze Johannisbeere dazu, die mischt sich schon ein bisschen unter das Volk, würde ich sagen. Ja, schwarze Johannisbeere und Orange. Also ihr habt Minze, Orange, schwarze Johannisbeere. Dann kommt gleich auch Vetiver, aber nicht dieses erdige Vetiver. Also bitte bleibt entspannt und es ist einfach so ein bisschen dieses Holzige im Background. Aber grundsätzlich Minze, Orange, schwarze Johannisbeere, yes. Und Mango kommt dann, glaube ich. Aber wenn ich mich nicht ganz täusche, Mango. So, und da haben wir dann so ein Zusammenspiel. Ich weiß gar nicht, wie es beim Original ist. Beim Pacific Chill, den ich leider nicht mehr habe. Der wird aber irgendwann natürlich in meine Sammlung wandern. Ihr wisst ja, das Original ist das Original und so weiter. Und wenn ihr aber eine sehr, sehr gute Alternative haben wollt, deswegen stelle ich euch den Duft hier vor. So, um das jetzt mal einmal kurz einzuwerfen. Man muss auch nicht immer diesen, das ist jetzt eine Alternative, klar, ich habe es auch so gesagt und so soll es ja auch sein, aber Original ist Original immer noch. Das ist meine Meinung, aber hier haben wir noch einen ganz, so ein bisschen anderen Touch, Flair. Ich würde nicht sagen, eigenständig schon. Wir haben hier auch noch Datteln in einen frischen Duft. Diese Süße, diese leichte Süße, diese fruchtig-tropische, sag ich mal, wie Malediven, Bora Bora, whatever, wie ihr das haben wollt, diesen Duft so ein bisschen ausmacht. Und ich muss sagen, natürlich, er ist schon, sag ich mal, oder es ist eine wirklich sehr, sehr gute Alternative zum Pacific Chill. Das kann man wirklich so sagen. Und das ist ja das, was ihr auch wissen wollt. Und dementsprechend können wir das, was das angeht, schon mal so stehen lassen. Dann haben wir auch noch Aprikose, ne? Und vor allen Dingen, wie gesagt, die Dattel macht es auch so ein bisschen, wie gesagt, schön süßlich rund. Ne? Nachher auch in Dry Down bleibt es so. Es sind auch Möhrenkerne, irgendwas mit Möhrenkernen oder irgendwie sowas da drin. Ach, vergesst das mal. Grundsätzlich habt ihr Minze, Orange, schwarze Johannisbeere, Aprikose. Das meinte ich eigentlich, nicht Mango, ne? Mango ist, glaube ich, ne? Und Dattel. So, im Endeffekt schön fruchtig, frischer Spaßduft für den Sommer. Ja, so könnt ihr das betiteln. Der seinem großen Vorbild nahe kommt, ne? Hat die Tiefe nicht, hat die Spritzigkeit nicht ganz so, das ist klar, aber hat sie ein bisschen anders durch die Dattel, ein bisschen die Süße noch und das finde ich cool. Kann man aber deswegen auch im Sommer gut tragen. So, und es geht ja einfach darum, man schafft so und so nicht dieses 100-prozentige. Wenn ihr die testet, dann ist man immer, sag ich mal, höchstens vielleicht bei 90%. So, der Rest 10% fehlen immer, weil das ist einfach, jeder Duft steht für sich, egal jetzt von was wir hier reden, von welchem Duft, jeder Duft steht für sich. So, ob das jetzt bei den
Dupes ist, ob das bei den Alternativen ist ja dasselbe in Anführungsstrichen, ob das bei den Designern ist, ob das bei den Nischen ist. Jeder Duft steht für sich. Es ist keiner zu 100% ähnlich und so weiter. So, und hier würde ich sagen, 85%, sagen wir mal so. Aber das geht nur um die Ähnlichkeit. Der Rest ist einfach die Tiefe, die Spritzigkeit und die Qualität merkt man natürlich schon. Da ist der Louis schon noch ein bisschen anders. Und aber nochmal, ich habe ja auch gesagt, wer nicht so viel Geld ausgeben möchte oder auch kann, wichtig. Ich präsentiere hier auch Düfte gern mal zwischendurch eben, nicht so oft, aber ich mache es eben für die, die das auch nicht so können. Das ist eben so. Ne? Und auf TikTok zeige ich das öfters mal, aber es ist eben so. Hier zeige ich das auch mal für die Leute, die es nicht können oder auch eben nicht wollen. Weil es gibt eben Leute, guck mal, wir dürfen nicht vergessen, Louis Vuitton ist jetzt schon wieder teurer geworden. Da sind wir bei 300 Euro auf 100 ml. Das sind übrigens auch 100 ml, glaube ich, ne? Ja, müsste 100, ist wieder so klein. Egal, 100 oder 90, auf jeden Fall 100, glaube ich. Auf jeden Fall sind wir bei 300 Euro bei Louis. So, und ich sag euch jetzt eins vorweg, der wird noch auf 320 dieses Jahr gehen. So, und so wird das immer weiter höher gehen. Ich bin ein großer Louis-Fan. Hier sind 5 Düfte. Ich hätte ja schon 7, einen habe ich abgegeben, einen verbraucht. Das ist natürlich doof. Orange will ich nochmal wieder haben. Pacific Chill kommt nochmal und so weiter. Und sonst habe ich natürlich, und da kommen noch 2 andere, die ich haben möchte. Aber es ist eben sehr hardcore teuer. So, aber für die Leute, die das eben nicht mögen oder ausgeben können, meistens auch können, das ist nicht unbedingt das Wollen, sondern auch können, dass es auch nicht schlimm ist, entweder spart ihr oder ihr holt euch eine gute Alternative. Deswegen heißt es Alternative, eine sehr gute Alternative. Also Ajat Legacy One gefällt mir gut es ist eine richtig gute Alternative, wenn nicht sogar vielleicht die beste Alternative. Ich kenne jetzt auch nicht so viel Pacific Chill ähnliche Düfte. Kenne ich ja nicht mal, was das Original angeht, also ob da einer überhaupt so ein bisschen ähnlich ist. Aber hier die Minze am Anfang ist schon nice. So, Haltbarkeit. Da muss ich sagen, da haben wir auch einen Unterschied. Das Ding ist natürlich, das Original ist jetzt auch nicht das Stärkste, aber er hält. Hier ist es leider ein bisschen schwach auf der Brust, meiner Meinung nach. Ist ein bisschen schade. Ich würde mal sagen 3 bis 4 Stunden, 3 bis 4, 5 Stunden, aber das ist auch nochmal von Haut zu Haut anders. Schwitzt ihr, habt ihr trockene Haut und so weiter, pipapo. Bei manchen vielleicht länger, bei manchen kürzer, aber nochmal, der kostet nicht viel und dann kann man das bisschen verschmerzen, auch das raufsprühen. Ich weiß gar nicht, warum ich hier mal dran rieche. Es riecht allgemein sehr gut. Und auf den Klamotten, auf dem T-Shirt dürft ihr nicht vergessen, wenn ihr abends bei der Wärme rausgeht, im Urlaub oder whatever, dann hält er auch noch ein bisschen besser und ihr habt ihn um euch rum. Aber wie gesagt, ihr habt unten am Anfang gesehen, wie teuer der Duft ist, eingeblendet. Also, das sind übrigens immer Preise, die ich gerade finde. Meistens die Hauptpreise. Ich nehme keine runtergesetzten Preise nochmal, weil es keinen Sinn macht. Wenn ich hier einen runtergesetzten Preis zeige, dann geht ihr rein ins Internet und seht, der kostet ja 30 Euro mehr. Also allgemein jetzt, nicht. Ich meine jetzt nicht bei den Duft. Und dann kriege ich auch wieder hier irgendwas geschrieben. Ich sage das nur, es hat noch keiner sich beschwert, aber ich mache unten immer die Hauptpreise. Natürlich gibt es manchmal 30 Euro günstiger, 50 Euro günstiger, aber der Hauptpreis, den gebe ich hauptsächlich an. So, wie gesagt, Legacy One, schönes Teil, muss man gestehen und solltet ihr auf jeden Fall mal testen. Wenn ihr vielleicht auch das Original habt, ne, testet den auch gerne mal, wenn ihr nicht den, sag ich mal, weil er ja immer teurer wird, wegballern wollt, dann benutzt den. Natürlich, wie gesagt, ich habe euch erklärt, man kann das nicht ganz so vergleichen. Er ist 85%, 88%, irgendwie so ist er schon dran. Der ist schon sehr, sehr gut. Hat trotzdem so ein bisschen seine eigene, sag ich mal, 10%, 15% DNA. Ist ein bisschen süßer, ein bisschen am Anfang viel mehr Minze und das ist der Duft. Aber gut, mit einem coolen Flakon, das ist Glas hier, ne? Da oben ist klar, ist Plastik, aber sonst Glas, gut gemacht. Schaut euch den nochmal an hier. Also, was wollt ihr mehr? Legacy One von Ajat, werden richtig ausgesprochen. So, schreibt mal runter, kennt ihr den? Was haltet ihr von denen? Was haltet ihr von dem Vergleich? Beziehungsweise, welchen findet ihr besser? Ist das eine sehr gute Alternative? Kennt ihr noch bessere? Also, ich bin der Meinung, das ist schon eine sehr, sehr gute. Und ja, dafür... Oder das können wir so stehen lassen, ne? So, also Grüße gehen raus an meine Mitglieder und dann bin ich raus und bis zum nächsten Mal.